Als im weißen Mutterschoß aufwuchs Baal, war der Himmel schon so groß und still und fahr, jung und nackt und ungeheuer wundersam, wie ihn Baal da liebte, als Baal kam. In der Sünder schamvollen Gewimme lag Baal nackt und wälzte sich voll Ruhe. Und der Himmel, aber immer Himmel, deckte mächtig seine Blöße zu. Manchmal stellt sich Baal tot, stürzt ein Geier drauf, speist Baal einen Geiersturm zum Abendmahl. Untertitelung des ZDF, 2020